Das Klappern im Frühlingswind. Es war einmal am Rand eines kleinen Dorfes mit roten Dächern und blühenden Gärten ein kleiner Teich. Dort wuchsen hohe Schilfhalme, die im Wind raschelten, und Seerosen, auf deren Blättern im Sommer die Frösche saßen. Auf einer alten Weide direkt am Ufer lebte eine Amsel namens Mira. Ihr Gefieder war tiefschwarz und glänzte wie poliertes Ebenholz, und ihr Schnabel leuchtete sonnengelb. Wenn Mira sang, klang es, als würden kleine silberne Glöckchen im Morgenlicht tanzen. Nebenan, auf dem Dach des Bauernhauses, hatte ein stattlicher Storch sein Nest gebaut. Er hieß Leander. Er hatte lange, rote Beine, große, weiße Flügel mit schwarzen Spitzen und einen Schnabel, mit dem er fröhlich klappern konnte, wenn er sich freute. Mira und Leander waren die besten Freunde. Jeden Morgen, wenn die Sonne golden über den Feldern aufging, trafen sie sich auf ihrem Lieblingsast über dem Teich. Mira erzählte von den dicken, süßen Brombeeren im Garten der Bäuerin, von den glitzernden Tautropfen auf den Spinnennetzen und von den Käfern, die sie im Gras entdeckt hatte. Leander berichtete von seinen Spaziergängen durch die Wiesen, wo er geduldig nach Fröschen suchte. Manchmal stand er ganz still wie eine Statue, bis plötzlich, zack, sein Schnabel ins Wasser schnellte. »Du bist der geduldigste Vogel, den ich kenne«, sagte Mira einmal bewundernd. »Und du bist der fröhlichste«, antwortete Leander und klapperte zufrieden. Doch als der Sommer langsam zu Ende ging, veränderte sich etwas. Die Tage wurden kürzer, die Luft roch nach reifen Äpfeln und frisch gemähtem Heu. Abends färbte sich der Himmel besonders tiefrot. Eines Abends saßen Mira und Leander schweigend nebeneinander. In der Ferne sammelten sich andere Störche auf den Dächern. »Es ist bald soweit«, sagte Leander leise. Mira wusste sofort, was er meinte. »Du musst in den Süden, nicht wahr?« Leander nickte. »Wenn der Wind kälter wird, finden wir hier nicht genug Nahrung. Wir fliegen über Berge, Flüsse und sogar über das Meer, bis dorthin, wo es warm bleibt.« Mira versuchte tapfer zu lächeln. »Dann bring mir Geschichten mit.« Leander beugte seinen langen Hals zu ihr hinunter. »Und du singst weiter für mich, ja? Jeden Tag.« Am Morgen des Abschieds war der Himmel klar wie Glas. Die Störche erhoben sich mit kräftigen Flügelschlägen in die Luft. Leander drehte noch eine letzte Runde über dem Teich. »Bis zum Frühling, Mira!« »Komm heil zurück«, rief sie. Dann war er fort. Der Herbst kam leise. Die Blätter raschelten unter Miras Füßen, wenn sie über den Boden hüpfte. Nebel lag morgens über dem Teich, die Frösche wurden stiller und verkrochen sich tiefer im Teich. Und schließlich fiel der erste Schnee. Die Welt wurde weiß und ruhig. Die Weide trug nun ein glitzerndes Kleid aus Raureif. Der Teich fror zu und das Schilf knisterte leise im Frost. Für Mira war der Winter vertraut, aber diesmal fühlte er sich anders an. Jeden Morgen flog sie zu ihrem Ast, auch wenn der Wind ihr kalt ins Gefieder fuhr. Sie blickte in den grauen Himmel und stellte sich vor, wie Leander gerade flog. »Vielleicht gleitet er über eine goldene Wüste«, dachte sie. »Vielleicht ruht er sich an einem großen Fluss aus, oder vielleicht schaut er in denselben Mond wie ich.«
Manchmal setzte sie sich abends allein auf die Dachkante des Bauernhauses. Das leere Storchennest wirkte groß und still. »Du fehlst mir«, flüsterte sie in die kalte Nacht. Doch sie hielt ihr Versprechen, selbst an frostigen Tagen sang sie. Ihr Lied war weich und hoffnungsvoll. Es erzählte von Frühling, von grünen Wiesen und davon, dass Freunde sich immer wiedersehen. Währenddessen war Leander weit gereist. Er flog mit den anderen Störchen über hohe Berge, deren Spitzen in den Wolken verschwanden. Kalte Winde rüttelten an seinen Flügeln, doch weiter südlich wurde die Luft allmählich wärmer. Er überquerte ein riesiges blaues Meer, das im Sonnenlicht funkelte wie 1000 Spiegel. Nachts ruhte er sich auf alten Türmen aus. Einmal landete er in einem Dorf, in dem die Häuser weiß waren und die Dächer ganz flach. Kinder zeigten auf ihn und lachten vor Freude. Den Winter verbrachte Leander in einer weiten Landschaft mit goldenen Feldern und sanften Hügeln. Dort gab es genug Nahrung und die Sonne wärmte sein Gefieder. Doch manchmal, wenn der Abendwind leise durch die Palmen strich, dachte er an den kleinen Teich im Dorf und die Weide und an Mira. »Sie singt bestimmt gerade«, murmelte er. Und dann endlich veränderte sich die Luft auch im Norden. Zuerst war es nur ein Hauch, ein kaum spürbarer, milder Wind, der nicht mehr bissig war, sondern weich über die Felder strich. Die Sonne blieb ein wenig länger am Himmel stehen, als wolle sie prüfen, ob sie schon bleiben dürfe. Der Schnee verlor seinen Glanz, wurde körnig und sank in sich zusammen. Tagsüber hörte man es überall tropfen. Von den Dachrinnen des Bauernhauses fielen silberne Perlen herab. Kleine Rinnsale bahnten sich ihren Weg durch das braune Gras. Der zugefrorene Teich bekam feine Risse, die leise knackten, erst etwas zaghaft, dann mutiger. Unter der Erde begann es zu kribbeln, und eines Morgens entdeckte Mira zwischen den letzten Schneeflocken kleine violette Spitzen. »Krokusse«, flüsterte sie aufgeregt. Sie hüpfte näher heran. Die Blüten streckten neugierig ihre Köpfe aus der Erde, als wollten sie sehen, ob der Winter wirklich fort war. Die Welt roch plötzlich anders, nach nasser Erde, nach frischem Gras und nach Neubeginn. Doch obwohl alles erwachte, blieb Mira vorsichtig hoffnungsvoll. Schon oft hatte sie im Winter vom Frühling geträumt, also tat sie, was sie jeden Tag getan hatte. Sie flog zu ihrem Lieblingsast über dem Teich. Dort saß sie, das Gefieder leicht aufgeplustert und blickte in den Himmel. Ein paar Wolken zogen träge dahin. Lerchen stiegen singend in die Höhe, der Wind war ruhig. Und dann, ganz leise, glaubte sie, ein Geräusch zu hören. Sie hielt inne, selbst ihr Herz schien stillzustehen. Klapper, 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 klapper. Miras Kopf schnellte nach oben. Das war kein Zweig im Wind, kein loses Fenster am Bauernhaus, das war klapper, klapper, klapper. Ihr Herz machte einen gewaltigen Sprung, so hoch, wie sie selbst kaum hüpfen konnte. Am Himmel erschien eine Formation großer Vögel. Sie zogen weite Kreise, getragen von einer warmen Luftströmung. Ihre weißen Flügel leuchteten im Sonnenlicht und ihre schwarzen Spitzen zeichneten Muster gegen das Blau. Mira flatterte aufgeregt von Ast zu Ast. »Bitte, bitte«, murmelte sie. Da löste sich einer der Störche aus der Gruppe. Mit kräftigen, sicheren Flügelschlägen glitt er tiefer. Sein langer Hals war elegant gestreckt und seine Beine nach hinten ausgestreckt. Je näher er kam, desto deutlicher erkannte sie ihn. »Leander«, rief Mira mit ihrer klarsten Stimme.
Der Storch neigte leicht die Flügel, drehte eine vertraute Schleife über dem Teich, genau wie früher, und steuerte dann auf das Bauernhaus zu. Mit einem letzten, kraftvollen Schlag landete er in seinem Nest. Die Zweige raschelten unter seinem Gewicht. Einen Moment lang stand er still. Die Sonne fiel auf sein Gefieder, das nun noch heller wirkte als im vergangenen Jahr. Ein paar Federn waren vom langen Flug zerzaust, doch seine Augen funkelten warm und lebendig. Mira konnte nicht anders. Sie schoss in die Luft, umrundete das Nest und landete schließlich auf dem Rand. »Du bist wieder da, wirklich wieder da!« Leander sah sie an, und in seinem Blick lag etwas, das noch tiefer war als Freude. Es war Heimkehr. »Und du bist hier«, sagte er sanft, »so wie versprochen.« »Jeden Tag«, antwortete Mira. »Ich habe gesungen, auch wenn es geschneit hat, auch wenn der Wind so kalt war, dass mir fast die Stimme gefroren ist.« Leander klapperte leise, ein warmes, dankbares Geräusch. »Manchmal, wenn ich abends auf einem fremden Dach stand, glaubte ich dein Lied im Wind zu hören.« Gemeinsam flogen sie hinunter zu ihrem Lieblingsast an der Weide. Der Ast war ein wenig kahl vom Winter, doch kleine grüne Knospen zeigten sich bereits. Sie setzten sich nebeneinander, so nah, dass sich ihre Flügel fast berührten. Und Leander begann zu erzählen. Von den Bergen, die unter ihm wie zerknitterte Decken lagen, ihre Spitzen noch mit Schnee bedeckt, während in den Tälern schon Blumen blühten. Von starken Aufwinden, die ihn hoch in die Lüfte trugen, so dass er die Welt unter sich wie eine riesige Landkarte sehen konnte. Vom endlosen Meer, das sich unter ihm ausbreitete, morgens silbern, mittags tiefblau und abends rot wie flüssiges Gold. Von einer Nacht, in der der Himmel so voller Sterne war, dass er sich vorkam, als würde er zwischen ihnen hindurchfliegen. Und von freundlichen Menschen in einem kleinen Dorf im Süden, die jeden Morgen stehen blieben und zu ihm hinaufwinkten. Ein alter Mann stellte ihm sogar eine flache Schale mit Wasser bereit. Mira hörte mit großen, staunenden Augen zu. In ihren Gedanken entstanden Bilder von fernen Ländern, von warmem Wind und fremden Düften. »Warst du manchmal auch müde?« fragte sie leise. Leander nickte. »Ja, der Flug ist lang. Manchmal sind die Winde stark, manchmal muss man sehr hoch steigen, um genug Kraft zu finden. Aber wir helfen einander im Schwarm, und ich wusste ja, am Ende wartet mein Zuhause.« Er sah sich um. Die Weide, der Teich, das Bauernhaus und Mira. »Und weißt du«, sagte Leander schließlich leise, »egal wie weit ich geflogen bin und wie schön es dort war, nichts fühlte sich so richtig an wie hier. Ohne deinen Gesang war jeder Morgen so still. Ohne deinen kleinen schwarzen Schatten auf dem Ast war der Tag einfach nicht vollständig.« Mira rückte näher und schmiegte sich an ihn. Ihr Herz war so voll von Dankbarkeit und Freude. »Dann bleibst du jetzt sicher ganz lange«, flüsterte sie. Leander breitete einen Flügel leicht aus, als wolle er sie beschützen. »Bis der nächste Sommer vorbei ist«, sagte er ruhig, »und bis die Felder wieder golden leuchten.« Über ihnen sangen die ersten Schwalben. Der Teich war nun fast ganz eisfrei. Ein Frosch steckte vorsichtig den Kopf aus dem Wasser. Und so begann ein neuer Frühling voller gemeinsamer Tage, voller Geschichten, Lieder und leiser Klapperlaute im Abendlicht. Und sie wussten nun, manchmal bringt der Winter Trennung, manchmal führt der Wind einen weit fort, doch echte Freundschaft ist wie der Frühling, sie kommt immer wieder zurück. Als die Sonne an diesem Abend sanft hinter den Feldern versank, saßen die Amsel und der Storch nebeneinander. Der Himmel färbte sich rosa und gold. Ein warmer Wind strich durch die Weide. Und zwischen leisen Klapperlauten und einem sanften Amsellied schlief das Dorf langsam ein.
Gute Nacht.